Die haben ja einfach so ein komisches Scheisseblasenrohr da. Ein Speer. Und ein Speer. Ich glaube, Ding. Ja, aber ja, egal. Wir sind jetzt da im Bukkit Server und nicht im Tropicraft. Wie willst du den Weg machen? Ja, irgendwie so ein bisschen diagonal führen oder so. Ich weiß auch noch nicht. Mach das. Hey, du die Ding Mammutbäume nicht abholzen. Ja, schon zu spät. Weil den bringst du sowieso nicht, dann müsstest du alle abholzen, damit alles runterkommt. Also alles Holz, weißt du? Und das wollte ich eigentlich nicht, die sehen eigentlich noch geil aus. Ja, ich einfach gedacht, der ist da gerade so beim Weg und so und ja. Beim Weg und so und so und so. Und so. Ja, ist schon gut. Jetzt hat's noch einen Hundi. Also zwei Hundis. Ah, ja, genau, das habe ich in meiner Bukkit, nein, in meiner Tropicraft-Folge schon gesagt. Im Moment haben wir ja jetzt zwei Projekte, also ich jedenfalls. Und das heisst, mit dem Urladen, das Urladen geht sehr lang. Und darum tue ich es einmal in verminderter Bildqualität ausstellen, also nicht in HD, sonst würde es irgendwie doppelt so lang gehen. Und ja, darum, wir werden jetzt kein neues Projekt anfangen, jedenfalls ich nicht. Ich weiss nicht, was mit dem Karl ist. Ja, mal schauen. Vielleicht machst du ja dann ein Let's Play. Need for Speed oder so, irgendetwas Ähnliches. Ja, das habe ich mir schon mal überlegt, aber es ist Nein. halt schon ein relativ altes Game. Ja, das ist doch egal. Minecraft ist ja weißt du wie alt. Ja, schon. Lagt's eigentlich, wenn du Need for Speed Games und gleichzeitig aufnimmst? Nein, gar nicht. Ah gut, mach doch, das wäre noch geil. Hätten wir da ein bisschen mehr Projekte. Und Ja, mal schauen. vielleicht machen wir auch noch. Eben, wie gesagt, es ist alles Spekulation, es ist noch überhaupt nicht sicher, was wir jetzt da erzählen. Es könnte gut sein, dass wir jetzt da nur Scheissdreck erzählen, was meistens so ist. Aber ja, vielleicht machen wir auch ein Let's Play unnötige Games oder so irgendetwas Ähnliches. Weil es gibt recht viel Unnötiges, wo man könnte Let's Playen. Das wäre mal noch lustig. So 2 Folgen lang oder so. Ja. Oder vielleicht auch, wenn wir könnten dann mal Halbstunden-Folgen oder so aufladen. Dass wir mal längeres können machen und so dann so ein Let's Play unnötige Games machen oder so. Eine Folge einfach. Ja. Sehe ich nicht gut oder habe ich da tatsächlich... Wow, was ist denn mit dem Too Many Items da los? Schon wieder einfach hier geschissen gekommen. Habe ich da tatsächlich kein Ding? Kein, wie heißt das? Sitzling? Das würde mich jetzt ein bisschen wundern. Weil ich habe doch da die ganze Bäume abgeholt. Genau, haben wir Food? Ah ja, Ich kann, ja. Ja, haben wir. So. Verschiessen. Ah, da sind die Setzlinge. Ich habe sie in der Hand, darum habe ich... Das wird mir einen schönen Kommentar geben. Viel überlegt. Ja, viel. Extrem. Da haben wir anders viel Birken, das geht überhaupt nicht. So ein, zwei geht ja noch, aber so viel. Die haben wir dann nicht gern. Das sind ganz böse Viecher, die. Stehen nur dort und machen nichts. Kann man überhaupt nicht brauchen. So wie der Karl, den kann man auch nicht brauchen. Steht auch nur dort und macht nichts. Ja. Ist ja nicht. Er ist da. Professioneller Zimmermann. Immer doch. Vor allem was Dachflicken angeht. Wenn ein Zombie irgendwo drauf föhnt oder so. Ja, und das ist dann nicht schön. Genau, Catacombs sollte man vielleicht mal irgendwann machen. Ja, voll. Aber vielleicht auch erst, wenn wir ein bisschen bessere Materialien haben will. Uihu, Server Backup. Weil es ist ein bisschen scheisse, wenn man dann gerade bei der ersten Etage verreckt. Gut, wir können ja auch nur eine machen, aber trotzdem. Und es ist also doch teilweise recht schwierig. Oh ja, vor allem wenn es dann also so Pick-Zombies hat, wo dir irgendwie 4 Herzen mit jedem Schlag abziehen. Ja gut, das ist jetzt ein bisschen übertrieben, aber manchmal ist das Gefühl. Weil kaum hast du einen Pick-Zombie angeschaut, stirbst und das ist dann nicht so geil. Vor allem, weil dann etwa noch 4 aufs Mal kommen. Eine schöne Hintergrundmusik haben wir da. Ja. Ich komm du mal da hin schnell. Ich soll mal zu dir go rauchen. Warte, ich komme grad. Ist das eigentlich scheiße so, oder? Ah, du machst wieder da Gronknachmachung, hä du? Die kann man dann gern. Ja, soll ich es anders Nein, ist einfach am gut. Boden? Ist gut. Ist gut. Ich weiß nicht. Ah nein, voll nicht, mach's nicht. Ja, ich mach's nicht. Mach's nicht. Du, du. Ich tu da noch so einen Setzling an, in der Hoffnung, dass es ein grosser Baum wird. Das ist auch mit da oben ein kleines Scheiss. Ich würde sagen, wir tun es da nicht in der richtigen, also weißt du, so, wie sagt man, so ganz geregelte Abstände und so machen. Wir können einfach irgendwo mal ein paar Setzlinge setzen, würde ich sagen, oder? Irre ich mich oder ruckelst du da ein bisschen in der Gegend umeinander? Karl? Karl? Hallo, Grüssel! Karl? Kalli Karl, sag etwas, ich fühle mich so schlecht. Was ist jetzt los? Egal. Wir gehen einfach da sehr ruhig weiter. Das kommt weg. Aber ich gerne so Blätter, die einfach da durch den Hauswand kleben. Ja, ich glaube, er hängt wirklich da irgendwo fest. Tja, nicht gut. Also wenn er dann nicht mehr kommt, dann werde ich dann eine Aufnahmeunterbruch machen und dann machen wir dann das so. Ist das roh? Ja, das ist roh. Das ist gekocht. Call left the game. Ja, es wird ja immer besser. Also wenn er innerhalb von 10 Minuten, sagen wir, nicht kommt, dann ja. Dann werde ich die Aufnahme unterbrechen. Weil ja, es ist ein Let's Play. Ein Let's Play together. Okay, ja, er ist gegangen. Frag mich nicht, warum. Ah, jetzt kommt's. Ja, grüezi du. Karl? Karl? Hallo? Also, wie du das machst, ich tue jetzt da schnell Aufnahmepause machen und wir sehen uns nachher wieder. Ja, hey Schwabbels und willkommen zurück. Es tut uns leid, wir haben da so, der Karl hat da so, wir haben da so ein bisschen ein Internetproblem gehabt. Keine Ahnung. Ja, es ist irgendwie abgeschmiert und Das Hamachi hat irgendwie nicht mehr funktioniert, keine Ja. Ahnung. Aber ja, jetzt geht's weiter. Komm, wir gehen da zuerst pennen. Easy. Du Wuffi, du. Was, ich Wuffi, ich? Nein, nicht du. Aha, nicht ich. Wer denn? Der Wuffel. Ah, der Wuffel! Ja, da wäre ich jetzt fast nicht drauf Warte, ich gekommen. muss jetzt mal meinen Hund callen. Ja, einfach /WC. /WC. Ist ja geil. Wo ist der Creeper? Creeper? Da ist ein Andy. Soll ich den angreifen? Nein, voll nicht. Ich will nicht. Den lasse ich jetzt in Frieden sonst. Jö, breite Bertha. Was ist mit dem Breite Bertha? Ah, genau so heisst dein Hund. Ich würde ihn mal umtaufen. Breite Bertha ist Kaki. Gut, Akira ist nicht viel besser. Willst du die Saplings nehmen, wo es normales Holz gibt? Egal, du einfach ein bisschen gemischt. Wir machen da ja. Machen da einfach ein bisschen eine schöne Allee da. Wir sind ja da nicht rassistisch, oder? Und schliessen einfach eine Baumart aus. Das wäre ja unfair gegenüber den stark pigmentierten Bäumen. Ja. Gell, Karl, du stark pigmentierte. Ja. Das Haus sieht wirklich noch easy geil aus. Gell, wir müssen einfach dort ein bisschen mehr Holz, also Holzstegen unten an. Oh, auch Creeper. Ah, dort ist der Creeper angefurzt. Ey, die Bäume da sind viel zu fett, das geht überhaupt nicht. So, da aussen habe ich noch etwas vergessen. Da. Oh, hast du? So schlimm. Ein riesen Weltuntergang. Ja. Also warte jetzt mal so und ein bisschen so und so. Und so und so. Autsch. Ja, man hat's gehört bis da, dass du verreckt bist. Ich bin nur runtergefallen. Ja. Man kann aber auch runterfallen, wenn man verreckt. Verreckt, wenn man runterfällt, meine ich. Ja, schon. Ah genau, ja, wenn ihr vielleicht gemerkt habt, gut, das sage ich jetzt vielleicht ein bisschen spät, weil ihr habt es sicher schon lange gemerkt, aber ja, ich sage es jetzt trotzdem noch. Wenn ihr auf meinen Kanal geht, haben wir ein neues Hintergrundbild gemacht und auch ein neues Logo, nicht mehr das Schild mit dem, also ein neues Avatarbild halt, nicht mehr das Schild mit dem Schweizer Kreuz drauf, sondern jetzt haben wir da ein eigenes designtes Bild von mir. Ja, Wufi. Was mit dem Ist das Wufi? deine? Wieso ist da außen nochmal ein dressierter Hund? Ja, weil der mir ist, ich hab gemeint, ich müsste da für jede Welt einen separaten Wuffi machen. Also ich meine, mein Wuffi halt. Nee, so blöd. Ja, sorry, da hab ich halt nicht gewusst, oder? So gescheit bin ich jetzt nicht. Und dann hab ich halt dort noch einen Wuffi gemacht. Wie viel Holz haben wir? 4. 64, 64, 33. Und 33. Episch. Da vorne hat's im Fall noch mehr Wuffis. Ah, vor allem hat es dort noch Skelett. Autsch! Grüssel du! Dreck! Brav. Man sollte vielleicht langsam irgendwo in eine Höhle gehen. Ja, vielleicht, eventuell, maybe. Maybe. Vraiment! Sûrement. Genau, sûrement. Oder vielleicht können wir auch mal da go erkunden. Aber nein, zuerst machen wir jetzt das Haus ganz fertig. Ja, ganz klar. Da hat's noch einen Äpfel. Da können wir dann ein bisschen Äpfelmus machen. Vielleicht gibt's wirklich ein Plugin, wo man kann Äpfelmus machen kann. Das wär mal extrem geil. Ein Food-Plugin oder so wäre noch geil, ja. Das gibt ja einen Mod. Da kannst du Spiegeleier machen. Spiegeleier und so. Der kommt mal da oben. Alle Dreck. Ein bisschen Food können wir da oben noch nicht tun. Was zählt noch zu Food? Das ist Dreck.